Mein Gott, warum hast du mich verlassen? Ich irre durch meine Tage, als wäre ich blind. Nachts lässt mich meine frierende Seele nicht schlafen. Ich habe dich geliebt, so wie du es verlangt hast, von ganzem Herzen und mit voller Kraft. Für unsere Liebe habe ich alles gegeben und du tust jetzt so, als ginge ich dich nichts mehr an. Mein Gott, warum sagst du nichts? Alle Worte, die ich von dir habe, sind Worte von Menschen, die dich verehrten. Sie sagten, du legst mir die Welt zu Füßen, du pflanzt für mich das Paradies, mit dir könnte ich Mauern überspringen, du nimmst mich wo immer nötig in Schutz. Mit Leidenschaft würdest du um mich kämpfen, wenn's sein müsste, rasend vor Eifersucht. Dich raushalten, abdanken, das Feld verlassen, nichts gäbe es, das dir ferner liege. Du deckst den Tisch, du schenkst voll ein, du schaffst den Müll raus, du vergibst ohne Ende. Kurz, du bereitest mir den Himmel auf Erden und würdest am Ende alles gut sein lassen. Mein Gott, da habe ich dir mein Ja-Wort gegeben. Vor all diesen Leuten, vor der ganzen Gemeinde, habe ich mich zu dir bekannt. Man hat mich beglückwünscht zu dieser Partie, mir zur Feier des Tages Brot und Wein gereicht. Aber jetzt in reiferem Alter sitzen gelassen, von deinem sagenumwobenen Liebhaber, dessen Wohnsitz du nicht einmal kennst. Ja, ist es ein Wunder, dass man über mich spottet. Und dann schlimmer noch, diese Glaubenskönner, die auf dem hohen Ross ihrer Erlösungsgewissheit sitzend mir auftischen wollen, wie es mit dir funktioniert. Und hinter meinem Rücken heimlich für mich beten, weil ich, Gott sei's geklagt, so verblendet bin. Mein Gott, wenigstens diesen Kelch könntest du doch an mir vorübergehen lassen. Mein Gott, ich bin gewiss nicht das Maß aller Dinge, aber ein Bund verpflichtet doch beide Seiten. Gemeinsam, da waren wir verwegen und stark. Jetzt bin ich schachmatt wie ein Käfer auf dem Rücken, kläglich wie ein heiserer Wolf, unbeholfen wie ein Pinguin an Land, fehl am Platz wie eine Kuh auf dem Eis, sinnlos wie ein ausgebranntes Glühwürmchen. Bin ich eigentlich noch ein Mensch, an dem du wohlgefallen hast? Oder werden am Ende die Recht behalten, die sagen, du seist nur mein frommer Wunsch? Oder ist es wahr, dass du dich finden lässt, wenn ich dich nur von ganzem Herzen suchte? Mein Gott, ich suche dich ja überall. Vielleicht ist dies hier dein Ort, die heilige Halle der Hochgelehrten, der Tempel theologischer Tiefgründigkeit, die Heimstatt kunstvoll gewundener Gedankengänge, Rechtfertigung Gottes, Freiheit des Menschen, eschatologischer Vorbehalt. Wow, was sich die Gottesgelehrten so alles einfallen lassen. Aber was heißt das? Was du tust, ist dein gutes Recht. Und ich hab Geduld. Mein Gott, ich will nicht geduldig sein. Du hast dich in dichtes Schweigen gehüllt. Aber eher soll ein Kamel durch ein Nadelöhr gehen, als dass ich kleinlaut zurückschweige. Obwohl ich gar nicht mehr weiß, was ich dir noch sagen könnte. Oder doch, es wird doch gesagt, du wohnst in den Lobgesängen deiner Menschen. Na gut, dann singe ich dir ein neues Lied. Herr, deine Liebe steht im Gras am Ufer, ich eine welke Blum, Narzissus und die Tulipan. Okay, die ziehen sich schöner an, aber mein Herz soll dir grünen. Oh, dass doch bald dein Feuer brennte, Herr meines Herzens Lust, lass mich dein sein und bleiben, meins Herzens Tür dir offen ist,
Was du tust, ist nicht wohlgetan, doch sollte ich dir darum nicht singen. Ich will dich trotzig loben, solange ich leben werd. Ich rufe es in jedes Haus hinein, bis mein Lied zum Himmel schreit. Ehre sei dir, unnahbarer Geliebter. Und meiner heimatlosen Menschenseele endlich Frieden.